Hallo und willkommen zu einem neuen Video. Ja, du hast an deinem Mercedes-Fahrzeug immer ein Quietschen oder ein Knarren am Lenkrad beim Lenken. Und wie du das beheben kannst, zeige ich dir in einer neuen Folge von Jörg erklärt's. Ja, bei vielen Mercedes-Fahrern tritt vor allem das Problem auf, dass wenn man das Fahrzeug hier beim Lenken betätigen, also quasi beim Lenken, dass ein knarrender oder quietschender Ton auftritt. Und viele denken dann meistens, oh, wieso, wo kommt das her? Und das überträgt sich so weit, dass man denkt, dass dieses Geräusch oben vom Lenkrad herrührt. Und wir stellen heute dieses Problem mit ganz einfachen Mitteln ab. Ja, und um dieses Problem hier abzustellen, habe ich mir schon mal ein hochwertiges Silikonöl bestellt. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Ja, und da gehen wir jetzt mal in den Fußraum herunter. Und ich habe da schon mal meine Lampe aufgestellt. Und jetzt schauen wir mal hier rein. Und hier sehen wir jetzt natürlich unser Kupplungspedal, unser Bremspedal und unser Gaspedal. Und wenn wir im hinteren Bereich mal reinschauen, sehen wir hier unten unsere Lenksäule mit diesem Kreuzgelenk hier im oberen Bereich. Und wir konzentrieren uns mal jetzt hier unten im unteren Bereich. Und zwar ist hier unten Gummi und Kunststoff immer verbaut. Und dort sollte unser Problem herrühren. Also wenn wir unsere Lenkung hier betätigen. Als erstes werden wir unseren Silikonspray mal nehmen und sprühen hier dazwischen schön satt das Ganze mal ein. Da braucht ihr keine Angst haben, dass hier unser Kunststoff hier spröde wird etc. Das passiert mit Silikonspray nämlich nicht. So, und das sprühen wir schön satt ein hier. Und dann werden wir mal das Fahrzeug starten. Jetzt starten wir mal das Fahrzeug. Muss ich natürlich die Kupplung betätigen, sonst geht hier nichts los. Und jetzt können wir auch schon mal unsere Lenkung betätigen. Hin und her. Hin und her. Und wir sprühen immer noch mal ein. So, schön satt einsprühen hier. Und betätigen weiterhin unsere Lenkung. So, nach links ganz und nach rechts. Ganz wichtig, dass wir dafür einen Motor starten, weil sonst haben wir hier keine elektronische oder elektrische Lenkhilfe aktiviert. Und so können wir das hier hin und her drehen auf dem Platz hier. Und das soll es schon gewesen sein. Ja, so einfach kann man Abhilfe schaffen. Mein Lenkrad quietscht nicht mehr und ich kann mich jetzt wieder auf die Strecke machen. Und wir sehen uns in einer neuen Folge wieder, wenn es wieder heißt, Jörg erklärt's.